Okay, sie ist stärker wie ich. Ja. Lock sie nicht zu mir, bitte. Wieso, Alter? Ich bin auch fast tot. Ja. Oh, scheiße. Durch alles am Laufen, sind alle dead. Oh, geil, nein! Einmal runter. Okay, nein, jetzt kommt sie. In Busch reinhacken. Oh! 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 Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren zufälligen Folge von LOL. Und der Miles macht gerade mal unsere Dings Teamanalyse. Fang an, Miles. LOL, jetzt wird völlig Oben, also als Gegner haben wir mal homosexuelle Fisch auf Ecstasy. Ah nein, geschlechtsloser Fisch. Dann irgendeine Ritterfrau, die aussieht wie eine Paladin, aber eigentlich nur mehr so eine Frau ist. Was ist ein Paladin? Etwas. Dann eine Das aussieht wie die, aber keine Frau ist. Eine, die Gelenk von einer Schlange hat, weil kein Mensch kann sich so tief bücken, Alter. Hä? Chaco? Ihre Arschschale nicht unten, Alter. Das ist Hä? fast- Aha, du hast einen übersprungen, Miles. Hä? Du hast einen übersprungen, Miles. Du hast den Psychopath-Klon vergessen. Psychopath. Ja, der Psychopath habe ich gesagt. Dann irgendeine Blondie, die aus einem mega komischen Winkel ein Selfie macht. Ja. Gar nicht von Naruto klaut der Fuchs den Hund. Schon wieder die komische, hässliche Ritterfrau. Einer, der nur Kotze kann. Ja, Kotzer. Und das von da. Insektenmensch und dann. Ich hab letztes vergessen. Hat er letztens vergessen. Hab's vergessen. Also, ich glaube, sie haben auch keinen Toplaner. So, egal. Na, sie haben keine. Also, sie haben einen, der nicht verfolgt. Und ja, Ash ist Instant Pick gewesen und sie hat auch Chat vermeidet. Und Ja, so eine Arsch. Also, das heißt, wenn ihr jetzt noch Bullshit macht, dann. Darum ist jetzt unser Team nicht wirklich gut aufgeteilt. Ja, da unten seht ihr den Miles, er ist ein Frosch. Mach, tanze mal. Guck mal, hilf mir aber dann. Okay, komm, LOL, wie geil! Ich muss mal. Ich tanze aber auch lustig. Hey Gino, Zeig. tanz mal. LOL, schau mal, wie toll. Schau wie toll. Oh jo, Gino, du geile Sau, du. Was? Der Tanz. LOL! Schau mal bei mir, was wie Joke ist. Ich weiß. Ich kann das nicht begreifen. Alter. Ah, ey, voll krass. Have fun. Oh, ich weiß. Komm da an, guck mal auf. Hilf mir. Wo? Ah! Ah nein, er ist doch schon. Beide. Mir fällt jetzt schon auf, dass wir keinen Tank haben. Ja. Sag mal, haben wir. Ah, ist da kein Ash Mitgegner? kann Tank Ah, da. bauen. Ist das möglich? Ash nicht eher, Das schon mal machen, weil Ash hilft dir schon. Eher die da oben. Jo, okay. Okay. Los, töte es, töte es. Wenn jetzt Ash mit dir mitrennt, dann war's lustig. My baby, hello, my baby. Hello, Lol. my Fetisch. Ah, das ist da wieder die Regenbogen-Fritzin, Alter. Ja, Fritzin. sie sind dann auch, was sind sie top denn? Kale auch? Der hat vielleicht den gleichen Fail wie mir gemacht. Nein, du bist Fitz. Da ist der Fisch. Da ist der Fisch. Wie steh? Oh nein, Ah, Kale scheiße. ist Ja, tot. nimm das, du Schlampe. Kale und Sivir, war kurz, dann ist. Hä? Was ist der letzte gesehen noch? Was ist top? Ich? Was ist top? Ja, bei den Gegner, Maxi, du Ah, Genie. Fitz. Der Fisch. Fizz ist top. Ach so, ja stimmt, da wird ja ADC gespielt jetzt. Ja, das heißt ja nicht, dass man einen Top spielt. Eigentlich. Top. Hey, er ist Level 1 oder nicht? 2. Hey, er ist Level 1 und ich nicht. Alter, war das dumm. Was hast du laut sagt, mein Junge? Keine Angst. Ich bin normal. Also, kannst du mir kurz sagen, was passiert, wo Los, am Raum. Ihr fick dich, am Raum. Na, ich muss aufhören. Aha, damit. sie hat mich Das nicht ist eine getroffen. Droge. Eine Droge. Du hast gerade eine Fliege in meinem Zimmer. Du liebst Drogen. Eieiei. Nein, nein, nein. Ich war das nicht. Das, Doch, das doch hat nicht extra- der Fisch. Yay! Erster Kill. Ah nein, ich hab nicht erstes Blut gehabt, fuck. Rein theoretisch, wenn ich Q würde einsetzen und mich gleichzeitig würde teleportieren, dann könnte ich den Ball durch die ganze Map durchjagen. Jawohl, ich krieg's noch. Nein, nein. Hallo Miles. Miles. Ja! Miles. 2:1. Miles. Richtig work, richtig Okay. work. Hallo! Und Scholle, Level 3. Miles, bist du taub, Alter? Was ist? Alter, hast du lange Leitung. Was? Wenn ich würde Q drücken, gerade kurz bevor ich mich teleportiere. Und Okay, ich dann zu dem der Spawn bin, Fisch hat geflasht. wahrscheinlich würde dann meine Q über die ganze Map durchsausen. Alter, okay, das ist richtig work. Hä, Miles? Was ist? Alter, du bist so ein Vollidiot. Ich bin auf mich selber konzentriert gewesen, also sag nochmal. Alter, wenn ich würde Q einsetzen, Ich hör dich überhaupt nicht. ja, dann mach LOL Du leislich. spielst leislich. Dann mach LOL leislicher. Hochwasser ist sehr weit runtergegangen. Ah, weißt du was, vergiss es einfach. Oh Also mein die Gott, anderen mega viel das ist schon Schaden. Level 4. Ja, das ist Oh. etwas. Ich ist schon vergangen, gekommen. Draco. 1500. Ja. Nicht killen lassen. Weißt du, die, die in der Schweiz sind, Also Draco ist gerade unten gewesen, ja. Die muss nicht mit. Die nicht. Wirklich? Aha. Aber kannst du dir vielleicht merken, das ist nach dem Erdbeben. Sind wir noch da? Ja, also ich bin noch da. Ah gut, mein Nadel hat gerade irgendwie komische Geräusche gemacht. Jetzt hast du mich Komische Geräusche gemacht. Ja. Ich kenne dich. Aua. Auch slow. Ich kenne den Verlauf der Kein Scheiß, kein Scheiß. Also doch, ich muss mich doch. Miles, Hä? hörst du mich jetzt? Ein bisschen. Also, wenn ich würde Q drücken, gerade während ich mich wegteleportiere, an der anderen Seite von der Map, wird mein Ball wieder durch die ganze Map durchsausen, um zu mir zurückzukommen. Das Ding ist, wenn du dich wegteleportierst und dann neue Attacke machst, tut es abbrechen. Ja, keine Ahnung, vielleicht gibt es irgendeine so eine Zwischenzeit, was du einfach durchglitscht. Weißt Ja, nein, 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 das Teleport ist dann weg. Also es klappt du? Ja, ich meine so gerade kurz bevor, vielleicht glitscht es ja. Weißt ja nie. Ich bin ihrer überdrüssig. Doch. Nein. Wenn ich hochwasser bin. Leute, die andere kriegt einfach so mega viel Schaden, weil ich die ganze Zeit meine Q auf sie mache. Aua. Der Behinderte bekommt mich nicht. Danke. Jetzt gehört. Komm jetzt, verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich. Nein, ja, nein, fick dich, fick dich, fick dich. Nein, nein. Maxi, warum hast du nicht einfach nochmal angegriffen? Du darfst einfach einmal Ich müssen hab Angst gehabt, aber er hat so böse Du ausgesehen. Mongo. Noll, hätt mir keine Angst vor, verdammt. Pass auf, Shaco ist irgendwo da gewesen gerade. Ja, okay, ich muss weg. Also er könnte in die Mitte kommen und aber. Ja, wahrscheinlich. Ja, okay, dann ich bin gerade zum Turret. Das heißt, er wird dann wahrscheinlich verrecken. Und Oder er probiert da irgendwie. Das baue ich Mana. Nee. Die trifft mich einfach Böse. nicht. Oh, du kommst von Ecke, geil. Ja, warte, ich komm, ich komm, ich komm. Ja, komm, hol die dir. Schön, jetzt haben wir. Ja, okay, Silver. Oh, wenn ich Slow. Silver. Ja, egal, aber du hast es zurückgetrieben, das ist geil. Ah ja. Wenn ich wieder drauf bin, können wir vielleicht einen Kill holen. Oh, meine Ah, Güte. jetzt habe ich dann gleich keine Mana mehr. Oder wir holen einfach den Kill, bevor Oh, du du, was? was für ein Ei halt, du Egoist, ey. Hä? Kaylee flieht Was auch. jetzt? Auch Kaylee hat er auch. Doppeltötung. Yay! Schön. Ein schlimmes Hochwasser. Wenn jetzt der Shaco kommt und es abstaubt. Da ist der Shaco, da ist der Shaco, Achtung. Ja, Ja, am drei. pass auf. Okay. Nein, ich muss Achtung, armen. warte, er kommt zu mir, glaube ich. Okay, gut. Komm schon. Scheiße. Da ist er. Nein, Oh, was? kommt. Wir kommen. Er hat mich aber gegriffen. Geht in den Dschungel rein. Egal. Ich komm von der anderen Seite. Er ist weg, er ist weg. Ja. Sorry. Egal, nicht so ich bin viel zu langsam. Ja, nein, du hättest nicht können kommen. Ich hätte einfach müssen im Turm zurückbleiben. Ich habe Masse überschätzt. Obwohl, der ist eigentlich gut stark. Aber trotzdem. Ich muss ihn nachher gerade abstellen, gell? Ja. Oh Gott. Gina, was ist mit dir? Keine Achtung, Ahnung, Achtung, Shaco, meine Mutter Achtung, hat gesagt, Shaco. ich müsste gehen essen oder so etwas. Ah, da. Dabei weißt du nicht mal, was das bedeutet. Geil, was ist das? Komm rein, Gino. Ich komm von der anderen Seite. Wo rein? Ah, dort. Da, wo die Gegner sind, Ah, logischerweise. fuck. Oh, lol. Achtung, er ist noch dort. Wo? Shaco ist noch dort. Jawohl. Ja, ich weiß schon, ich weiß schon. Ja, okay. Aber der ist nicht so gut, der ist Okay, erst. die hat zu viel Attack Speed gehabt. Ah, er hat seine Q an. Wo ist er angerannt? Sollte auch noch das nächste Spiel, ne? Ja, weg. Also Trinity Blade und jo, dann schau ich, was ich mache. Nein, dann Scimitar, stimmt, das ist gut. Trinity Blade. Trinity, dann Blade und dann der Scimitar. Jo. Kommst halt back. Das ist wirklich gut, weil genau so kann ich mich von den Debuffs befreien und kriege ein bisschen mehr Escape Potential. Das ist gut. Oh, haben die Ult? Dann haben sie beschlossen, dass die Ich auch, wir haben so viel. So, okay, ich habe alles können klären. Geile mit Kog'Maw ist, du kannst so richtig schön auf Worth spielen. Das ist Dann machen wir herrlich. so. Ich steal dir Fick den dich, Graf. fick dich, verpiss dich! Ah, Läuft's bei dir? Dann geht's keine Gangs mehr. beweist, Ah. dass du Was? Kranken, dass sie Wenn du mehr Stil. Ja. Mag sie nicht verrecken. Ich versuch's. verbessert sind. Aber du kennst mich doch. Als ob Ja. ich verreck. Verwöhnt. Ja. Er kommt näher! Gerade du wirst nie verrecken. Nein, er kommt näher! Nein, verpiss dich bitte! Ah, ja, Lol, gut, die gut, mit der versaut sogar Schnitt ihre gerechnet. Ult. Aber komm, fick dich! Fick dich! Multikill. Versuch das nochmal! Und mega viel Schaden gemacht. Aber kein Multikill. Über allgemein Ah. Speed. Oder das ist die Welt. Alter Max. Ich will bitte nicht drüber reden, okay? Ich hätte können drei, jetzt kann ich keine Manas mehr. Hä? Ich hab zu viel meine Dings gespammt, meine Ult. Er hat nur noch so wenig Leben. Meistens haben erst noch Wo ist er an? Wo ist er an? Minions sind Killstealer. Oh, Affenpo. Affenpo, Affenpo, ja, das macht die Katze froh. Ja, fast. Wer weiß. Die Katze froh, ja, Affenpo, ja, so ist geil. Ach so, oh, wie geil! Wir zwingen sie wieder die ganze Zeit ihre Ult zum Save einsetzen. Ah, Mann. Was machst du dort? Weiß jemand, wo der Ash, Alter, Shaco was- ist? Schako, wahrscheinlich ein anderer. Da bin Ash. Dann noch die Heilpost und die Barfüßplatz. Weil Zwischenheilpost. Genau. Und allerletzte Attack the Tommy. Erst 1980 Irgendwo da habe ich den Fisch gesehen. Wo? Passen dort, gell? Ich hab schlecht gespielt. Oh nein. Achtung, Gino von hinten. You know ist Ja. wieder ab. Ich bin tot. Nein. Ich will mich holen. Du. Ah, Mann, ich hab grad wollen noch meine W machen zum Schaden machen. Einmal das da und Ja! Nein, Fisch, sie Gift ist so Ich hab dreckig. Doppelkill gemacht. das. Ich hab Doppelkill gemacht. Aber der Fisch auch. Ah nein, doch. Ist Doppelkill gewesen? Nein, fuck. Sag mal, wie sieht's bei uns aus? Da oben ist Maximilian. 3-1 Ich kann da Minions farmen. World ausgleichen, Alter. Ha! Pass auf, der Fisch ist irgendwo. Das ist sehr genau. Ja, der Fisch hat 6 Kills. Ah, Domenico nimmt natürlich jetzt so einen Noob-Charakter. Kannst du nicht noch Fuck, ja, Alter. Ich ha müssen schnell entscheiden, weil er ist einfach so insta Ah, okay, Oh, ja. Das geht auf Tower. Ja. Das muss ich verhindern. Ari ist jetzt mein Main. Ja, Kog'Maw ist mein ADC Main. Main, keine Welt. Der andere hat sogar noch auf jeder Lane Main. Ich, ja. Das hat sich gereimt. Ist offensiv für alles. Das begehrt. Ich bin wieder mal Oh lol, da hinten ist einer mit dem. Ja, wieder der Fisch. Der Black. Alter, das Black Ja, heftig. okay, das ist starke Sicht. Wer hat den gefeedet? Der Maxi. Maxi. Also nicht ich. im Hotel Schön Ich glaube, das war Domenico, aber bin mir nicht ganz sicher. Renn nicht einfach rein, hä? Aua, hör doch auf, du! Wie ich's einfach nicht Achtung, hinter dir. Du feedest ihn wieder. Aua, nein, verpiss dich! Aua, nein, verpiss dich! Aua, nein, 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 Oh, nein, du schaffst nein, es. nein, nein! Verpiss dich! Nein, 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 ich bin nicht da, ich bin nicht da, ich war nicht da, ich existiere nicht, ich bin nur optische Täuschung. Na, gang doch nach rechts. Ah, nein, stopp! Du bist nein, du bist ein nein, Genie, bitte, Maxi. Nein, nein! Haha, verarscht, du bist... Lol, Alter. Du solltest das öfter Alter. machen, Maxi. Das ist schön entertaining. Geiler Sieg. Gagile sie. Haha, das steht nicht mehr da. Haha, das bin ich nicht. Haha! Gino, Gino, Gino! Ja. Kill mit der Ult, wie geil! Alter, wie krass. Wie geil. Das hätte er gut gemacht, der Sau. Wie geil, Alter. Zum Glück hat das ja Verzögerung und. Ha. Hast du überlebt? Ja. Ja, Alter, wie geil. super gut. Scheiß Bug. Oh, Hilfe. Also, Ihr seid schuld. Ja, Ich frag mich, wo der Fisch ist. Ich glaube, Ja. der ist Gut auch. Der Shaker kommt gleich ganken, bei uns, weil uns geht's richtig gut. Ja. Gino, Ja. komm zum Blue. Okay. Blue! Es ist halt grusig gewesen, ja. Aber es ist eben Jawohl. Frau. grusig. Oh ja, da ist er. Also nicht, dass du ihn darfst haben, aber Ach so. vielleicht ein Schild. Nein, Spaß. Ah. Kannst du haben. Okay. Wahrscheinlich möchte ich nochmal probieren. Nee. Keine Zeit. Fuck, ah, vier kommen auf mich. Okay, kannst weg. Die Luft verseucht. Alter, wie geil, ich bin entkommen. Vier kommen auf mich und können einfach nicht machen. Achtung, der Fisch läuft hier in den Dschungel rein. Oh. Ah, da kommt die für mich, hä? Ah, nein, okay. Lol, wie scheiße. Nochmal, ah, Komm ich da. hab mich einfach voll verklickt. Okay, tust du schauen, dass sie nicht zu viel. Au, Ey, es sind au, alle noch da, au. es sind alle noch da. Die Verlockung. Ja, jetzt bist du an Anus. Wo ist Fisch? Da. Wenn ich gewusst hätte, dass der Fisch auch noch da ist, wäre ich nicht Ja, ich hab gesagt, es sind vier auf mich zugekommen. Wo ist der Fisch? da unten. Ah, nein, warte. Ja. Ja, okay. Aber weißt du, der kriegt mich doch nicht. Nein, Sicher nicht. Oh, was? sicher nicht. Ah, gut, ja. Ja, geil, hol den. Ja, schön, Was Alter. habe ich gesagt? Ja. Ulti hat mir eigentlich gekriegt, aber ich habe gerade meditiert. Shaco ist drin. Alter, Kog'Maw ist so broken. Du rasierst gerade richtig. Was ist deine KD? 6-2. Geil, 7-3 bei mir. Oh, 7-4, die ist out. Gegner, sie sind tot. Es ist ein Problem in der Mitte gegen Lux. Nein, nein, überhaupt nicht eigentlich. Ja, man sieht es an dem Schaden, den du hast. Hä? Ja, es ist ja nicht die Hälfte von der Leben. Ja, eben. Und der ist Hoppla. nur noch voll. Sollen Jo, komm, die trifft mich eh nie. Die hat jetzt schon Ja, aber- viermal verkackt hintereinander. Gino wird getroffen? Niemals. Nein, Gino wird nie getroffen. Ah, du Minion Kill Stealer. verwöhn mich. Oh, Red. Ah, der gute alte Minion Killstil. Oh, Der Minion Kill Stealer. Ah, der gute alte Minion Kill Stealer. Hä? Oh, Kauf doch Master Dings I, ist er gleich geht kaputt. einfach ab. Geht ab, wie ja natürlich, der scheiß Vasall bekommt einen Punkt. Weißt du, dass Vasalle dir die Kills nicht können stealen? Also die Minion Kills schon, aber. Jo, aber ich meine, Wie Minion King stealt. ich meine der Turm, ich meine, Der es wird Vasall hat nicht mehr angezeigt. der Minion Kill stealen. Ah, scheiße. Da hat man den Minion Nice. gestealt. Schreibst in den Chat so KS. Ja, Ja. KS Minion. Minion KS, du Anos, report. Report for Ich KS. reporte dich, du Assi. Du Asiat. Hä, wo ist jetzt nochmal der Fisch? Ich seh. Lol. Er spielt, er Sport. Er Sportlane. Ah. Was, ich bin da oben allein? Oha. Der denkt sicher, Ah, jo, fuck. der Typ ist so schlecht, der kriegt niemand. Tot. Jetzt zum Vers. Komm, wir pushen durch. Jawohl, schön. Okay. Ash, go, go. Fuck. Ich war schon, ich war's. Keine Angst, Jungs. Jungs, ich töte sie alle. Ja. Verlasst euch nicht auf Top Lane. Ja, toll gemacht. Oha. Ich bin der Letzte. Ich bin nämlich. Ah. Haha! Los, meine Brudis! Sonst wir töten sie. Erzähl mir ein Los. Vader pushen. Weiter pushen. Vader pushen. Weiter pushen. Wait, bisschen. Hä, was ist das? Vader pushen. Weg vom Fischli. Komm, wir killen ihn schnell. Ja, warte schon, aber er muss weiter weg. Ah, ich hab Komm, geslowt. Sie jump ist los, los. Samuel, denk eigentlich nicht, ich bin so Was kommt da da? Gino, hilf mir doch! Ah! Egal, ich kenne ihn allein. Ich bin so mega low noch vom Fisch. Weil es ist echt. Ich hab gewusst, Oh, dass das jetzt das ist aber- Falsche ist. Oh, was mache ich eigentlich? Ich mache ja, sie kass. Jawohl, erst killt sie allein! Arsch. Kane. Arsch. Arsch. Alles Arsch. Okay, sie ist stärker wie ich. Ja. Lock sie nicht zu mir, bitte. Wieso, Alter? Ich bin auch fast tot. Ja. Oh, scheiße! Wurscht, alles am Laufen, sind alle dort. Oh, geil, nein! Einmal runter. Okay, nein, jetzt kommt sie in den Busch reinhauen. Oh! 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 Und er holt sie da, er holt sie da. Richtig schön. Ash. Komm Okay, schon, nein, Ash. noch nicht. Doch, Alter, wie geil Ah, nein, einfach! nein, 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 Kaylee auch, Kaylee auch. Okay, nein, nein. Ah! Nein! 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 Und raus, raus. Nein! Nein! Verpiss dich! Ult, mach Ult. Verwöhn mich. Nein, ich rufe auf Wie geil, okay, du bist schneller, Maxi. Ah, Aber Alter, Und ich der andere einfach, einfach Alter, plötzlich wie so ich es einfach noch geschafft habe. oh Ich mein bin so Gott. richtig dreckig, der hat sich jetzt richtig, Er war richtig genervt. groß. Achtung, er ist immer noch dort, Max, das weißt du. Mach Ulti, mach Ulti, mach Ulti! Mach doch Mann. die Ult. Ah, ich habe sie Aber- noch eingesetzt. Ah. Aha. Ah, okay. Dann bist du einfach zu kacke. Er war zu gut. Nein, du zu schlecht. Hey. Er killt jetzt. Bös Geil, gesagt. Alter. Machen wir, gehen wir drin. Machen wir, gehen wir drin. Und einer will Pokémon gehen und Gino Ari ist auf Kill 1, kill sie. Schön. Hey, ich bin gut. Pisst euch. Warte mal. Was report mein Team? Okay, wir haben so ziemlich gewonnen. Ja. Geil. Ist gut, dass es eine recht schnelle Runde war, weil ich muss ins Training wieder. Ja. Ah, okay. Oh, haben wir eine App? Nein, ich glaube nicht. Ja, aber machen es erst. Ja, wir probieren es. Oh, Ja, jetzt, ich würde mich zurückziehen. Uiuiui. Vom was? Ja, er ist auch noch dort. Okay. Hilf mir, hilf! Oh, das lebst noch an. Ich kann nichts machen, ich kann ja nichts machen. Lol, hat der schlechte Leben, Alter. Schlechte Leben! Jo! Der hat so schlechte Leben. Meine sind viel besser. Hilfe! Slow! Guck mal, Was? Ah, gut. probier. Jo, nein. Ich kann nicht. Wir können nichts Ich kann nur noch reissen. verbrennen. Ja. Können den nicht reissen. Höchstens den Fisch kannst du killen, den Fisch kannst du killen. Den Fisch kriegst du, den kriegst du. Lol, ist ja schlecht. Aber du. Okay. Oh, Triple Kill, wie geil! Triple Kill. Ja. Probier sie mal anzuhitten, wenn du genug Damage machst. Okay, du machst kein Damage. Okay, ich hab Doch. grad gedacht. Ich hab gedacht, der Minion Damage ist grad sein gewesen. Wer hat da dazwischen gekillt? Doch, verdammt. Niemals, das spielt keine Rolle. Es ist einfach zu lang Zeit. Kannst sie, vielleicht könntest du sie angreifen mit Hilfe vom Team. Also, Fähigkeit Stärke. Fähigkeit Stärke. Fähigkeit Stärke oder. Machen wir das? Achtung, Ah, nur und einer was? ist natürlich der Richtige. Ah, nein. Die verlockend. Wie verlockend. Aha, was läuft da so alles? Ah, alles, was bei hat, hä? Oh, da, Sachen. Obwohl ein paar fliegen und haben trotzdem bei. Achtung, da hast du noch, da hast du noch. Ah, oh! Du hast ihn noch. So, Fisch noch Schaden machen, ja. Oh, ja. Jetzt, die machen. Lass mir den! Lass mir den! Lass mir den! Lass mir den! Ich fick dich! Ja. Battle of the geile Sieche. Alter. Das schaffst du noch auf dem Vogel. Benutze die Attacke. Oh! LOL! Bin gestunt gesehen. Der Damage. Ah, ich bin schon da, hä? Ja, das ist vielleicht, Schön. Komm, wir machen super, hä? Verheide ich jetzt. Ist die jetzt? Hey, yes! Wo ist der? Dreckige Kopf. Okay, wir haben gewonnen, ja. Ja, gehen wir. Pusht aber auch, wirklich. Los, los, los. Nein. Scheiße. Okay, Fisch, kein Problem. Ja, weil ich erst am halben Training habe. Halbe, Ich heil dich. acht. Hat ich heil Gino. Schön. Aha. Oh, Silvia kommt. Ja, mit dem B. Einfach, ja, wenn ich wieder drauf Mit dem B. Halt die einfach. Hat ich kein Gino. Hat ich nochmal kein Gino. Oh, danke, du bist voll nett. Ey, die sind alle low. Triple Ich Kill. bin immer nicht. Ah nein, doch nicht. Halt's Maul! Report dead team. Jetzt, Gino, jetzt kann ich dich nicht heilen. Wenn die jetzt Nein. heilt. Fuck, fuck, fuck. Da. Ah Mann, ich kann wieder slowen. Shield gewastet. Ah, Hilfe, Scheißteil, Scheißteil. Geh nicht grad diven, geh nicht grad diven. Schaut lieber, dass er da den Tower ein bisschen macht. Ja, voll. Hey, mir fällt gerade auf, ich bin auf dem höchsten Level. Scheiße, der ist schon Level höher, wenn ich. Oh, was? Ja, dann hätte ich halt mal nicht können heilen und dann bist du auf dich allein gestellt. Aber wenn du das auch nicht packst, dann Hey, weißt wem du nicht. redest du gerade? Redest du gerade mit mir? Ich komm. Und der ist tot. Yay! Wartet, ich will auch nichts süß. Egal. Ja, ich habe einen gekillt! Ich habe einen gekillt! Mann! Mal Doppelkill! Ich mache einen gekillt! Jawohl, Triple Kill! Und GG. Oh Mann, ich hab Le Quadra. Wie geil, Alter. Keine Chance haben sie jetzt gehabt. Guck mal, Das ist ein super Spiel, das ist eine super Runde. Ja. Wie lange ist sie gegangen? Bis mit 30, glaube ich. Was noch? Okay. Was, wie meinst du? Ah, nur mit 30 Minuten, ja, schwer. Ja. 16-4, wie geil! Okay, dann sehen wir uns morgen nächste Woche noch wieder. Oder wie es auch Tschüss. kommt. Tschüss. Oh, wie episch, Alter.